Wir müssen alle das Haus verlassen. Irgendwas stimmt ja nicht, so bis später. Ja, wir müssen alle raus. Oh Gott. Ja, irgendwo brennt's hier. Oh. Hat man das nicht schon mal vor Jahren? Ja, der war aber unten im Keller. Ja, aber die rennen alle nach oben. Der ist im dritten Stock. Der Böhm, der Rudi. Also beziehungsweise da. Ach, der vom Kfz, der? Ja, da kippt es. Aber ist Ja. wahrscheinlich nicht da. Nein. Ja, müssen die Wohnung aufschließen. Ja. Ja, vielleicht ein Fehlalarm, weiß ich. Also Rauch ist nicht gewesen. Nix. Das habe ich auch noch nicht erlebt. Was? Das war ja schon lange her, ne? Ja, das ist auch wegen der Gasheizung und so, ne? Naja, das hat mit Gas nichts zu tun. Die Oh Feuer, Gott. die haben Feueralarm reagiert mit Gas. Das am Samstagabend. Im dritten Obergeschoss ging der Feuermelder an. So, und melde mich später. Ja, bei uns am Haus oder im Haus ist Feueralarm. Wir mussten alles Haus verlassen, sprungartig. Irgendwo meldete sich ein Feuermelder. Ja, wir sind alle so etwas perplex. Es hat nur geheißen, alle das Haus sofort zu verlassen. Warum? Wissen wir noch nicht. Es ging ein Feuermelder an, wie auch immer, ne, im dritten Obergeschoss. So, bis später. Gott. Ja, das am Samstagabend. Ja, das hätte ich nicht gedacht. Ja, die gesamte Nachbarschaft wurde hier aufgescheucht. Wir mussten das Haus verlassen. Es riecht auch ziemlich verqualmt im Flur. Ja, das sind mindestens 2 oder 3 Löschzüge hier bei uns vorm Haus. Raus, raus, raus! Das ist am Samstagabend. Mann, ja, man lacht, ne, also. So. Ja, mal gespannt, wie lange wir hier draußen warten müssen. So, bis dann.